Ich hab e Frage an eich. Ich war des Wochenende unterwegs und eigentlich hab ich gedacht, ich hab koi nervöse Blase und aa koinen nervösen Arsch. Aber jetzt kommt's. Ich kann nimmer wegen dem nervösen Arsch. Ja. Okay, ja. Ich war das ganze Wochenende nicht auf dem Klo, wenn ihr versteht, was ich mein. Oha. Und das, also, ich kenn das von früher, wie gesagt, dass ich einen nervösen Arsch hab. Ich hab gedacht, über den Moment sind wir hinweg. Das Wochenende hat mir gezeigt, ich kann nicht vor Fremde oder vor andere Leute. Wie ist das bei euch? Habt ihr einen nervösen Arsch eigentlich? Ich hab so viel Fragen. Warum vor andere Leute? Habt ihr euch gegenseitig dazu gezwungen, voreinander zu kacken? Privatsach. Okay. Na, also ich darf behaupten, ich hab einen sehr nervösen Arsch. Wellensittich-Stammtisch. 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 Ich heiß net nur Anja Bavaria, sondern auch euch ganz herzlich willkommen zu unserer neuen Podcast-Folge. Ich hass den Witz. Tut mir leid. Ich heiß net nur Verena, ich hass auch diesen Witz. So ergibt der Witz keinen Sinn, so wie du das grad gesagt hast. Möchte ich nur sagen. Entschuldigung. Aber ja. Das lässt mich an so Bierzeltreden denken, wo Leute dann immer sagen, so, da möchte ich noch recht herzlich einen Vorstand begrüßen. Ja, servus. Und den möchte ich begrüßen. Und den möchte ich begrüßen. Und ganz recht herzlich möchte ich in dieser Folge auch noch Therese begrüßen. Hallo, ich bin's. Der Vorstand. So schnell hat man sich hochgebumst in dieser Gruppe. Meine Lieben, ich wünsch euch frohe Weihnachten. Das ist unsere Weihnachtsfolge. Euch Wellensittichen natürlich auch. Ich hoff, ihr habt eine gute Zeit und vor allem, das ist das Wichtigste, das ist der Geist der Weihnacht. Ich hoff, ihr habt eine richtig verfressene Zeit. Das wünschen wir euch von Herzen. Dass ihr euch schon nimmer rühren könnt. Und wir machen jetzt in dieser Folge ein kleiner Jahresrückblick. Und es wird sich ja gern mal beschwert, dass in boarische Podcasts, haben wir gelesen, es immer nur ums Saufen geht. Und deswegen wollt ich euch jetzt fragen, was war denn im Jahr 2025 euer größter Rausch? Es ist schiach, wenn Frauen so saufen. Wir saufen nicht. Verena, möchtest du gleich anfangen? Ja, okay. Meine beste Party und mein bester Rausch war vorgestern. In diesem Jahr. Ich war mit der Anja und mit der Antonia, mit der anderen DJin von der Anja in Südtirol beim Après-Ski. Und wir waren auf einer Alm draußen auf der Sonnenterrasse vor geilster Bergkulisse und haben am Nachmittag um 2 angefangen zu trinken und zu tanzen. Und wir haben 10 Stunden durchgehend Party gemacht und es war einfach richtig geil. Ich war richtig beseelt an dem Tag. Ich war so glücklich, weil jetzt die letzten Wochen echt irgendwie stressig waren mit halt viel zum Tor einfach und nicht gewusst, was man zuerst da so und so. Und dann war das jetzt einfach so mal kurz rauskatapultieren aus dem Alltagsdingens und einfach mal 10 Stunden aufführen. Und wir haben 10 Stunden durchgetanzt, also wir sind, keine Ahnung, vielleicht mal 10 Minuten gehockt zwischendrin, aber der Rest war einfach nur geil. Ja, wir haben uns richtig, richtig aufgeführt, aber das weiß Therese eh, weil sie hat auch lauter Videos davon gekriegt. Gott sei Dank, ja. Die nur für Therese waren. Ich hab am nächsten Tag dann ein Video nochmal geschickt und hab gesagt, ja, das haben wir dir vorenthalten. Und Therese hat einfach nichts gesagt, dass sie das Video am Vortag sehr wohl schon gekriegt hat, weil ich hab mich an den kompletten Chat nicht mehr erinnern können. Da waren auf jeden Fall wieder ein paar Perlen dabei. Es tut mir ein bisschen in meinem Herzen drin weh, dass ich nicht mit dabei war, aber ja, wenigstens habe ich die Videos gekriegt und war so. Gedanklich war ich bei euch. Ja, Das. Du hast ja parallel aa e gute Zeit gehabt, wie's ausgeschaut hat. Ja, tatsächlich. Soll ich glei, bist du fertig? Weil dann dad ich glei anknüpfen. Ja. War das dei größter Rausch, oder was? Bitte. Moment. Ich glaub schon, ja. Ich find's schön, dass das parallel war. Krass. Ja. Das is einfach die Connection. Ich hab leider net bei eierm Rausch dabei sei kenne. Ich war dieses Wochenende nämlich in Hamburg und hab da gleichzeitig mit euch aber aa an guten Rausch zusammengebracht, sagen wir's so. Ich war auf einem Konzert auf einem Schiff. Das, ich weiß net, wart ihr schon mal auf einem Konzert auf einem Schiff? Zählt mein eigenes? Na. Ja. Dann war ich schon mal auf einem Konzert auf einem Schiff. Oh Gott, wie arrogant klingt das. Aber ich hab das ja auf dem Schlager allein gesungen und ich sag's euch jetzt einmal, selbst wenn ihr Schlager net mögt's, aber wenn's ihr mal richtig wilde Zeit haben wollt's, fahrt's auf den Schlager allein. Da habt ihr die höchste Gaudi mit den Ankes und Angelikas dieser Welt. Da gehen ganz große Grüße raus an alle Ankes und Angelikas, wirklich. Ernst gemeinte Grüße. Ja, wirklich, es war wirklich super. Ja, Entschuldigung, aber saugeil, von welchem Künstler oder Künstlerin war das? Der Künstler heißt Stockmann und ich kenn den schon, ich weiß net, sehr, sehr lang. Also als ich angefangen, damals, als ich noch in die Schul gegangen bin, da hat's ein Rap-Battle-Turnier gegeben online, das Video-Battle-Turnier. Vielleicht sagt's dem einen oder anderen was, VBT hat das geheißen. Da hat der mitgemacht und da war ich schon, fand ich den gut. Und jetzt, seit ich stream, hab ich halt auch andere Leut kennengelernt, die auch streamen, zum Beispiel an Kiko. Und der ist jetzt Streamer, macht aber auch noch Musik, war aber früher auch bei diesem VBT mit dabei und ist mit dem Stockmann befreundet. Und deswegen hat er gesagt, kemmt's da alle vorbei. Da hab ich gedacht, da lass ich mich nicht lumpen, da fahr ich mal nach Hamburg. Cool. 100 Jahr. Shoutout an die Deutsche Bahn, die mir alle meine Anschlüsse erwischen hat lassen. Oha. Und Respekt. Ja, wirklich wahr. Ein bissel schwitzen müssen beim Sprinten von einem Anschluss zum anderen, aber es hat hingehaut. Und auf diesem Konzert oder zum Vorglühen von diesem Konzert haben wir uns eine Flasche Espresso Martini Likör schon fertig gemixt, geteilt zu dritt. Und ja, das war der Kickstarter in den Abend auf jeden Fall. Also, als wir angekommen sind, war ich schon sehr gut dabei. Und dann ist über den Abend hinweg Verschiedenstes in diesen Körper getan worden. Sekt E, Wodka Cranberry, Cuba Libre, Mexikaner, Pfeffi. Es sind viel Sachen passiert einfach. Und ja, ich bin mit sehr viel blauen Flecken, von denen ich net weiß, wo's herkommen, aufgewacht. Und ja, war ein guter Rausch. War sehr schön. Okay, hat's die hielassen, oder was? Das Schiff hat drei Stockwerke und auf dem untersten war die Bühne und du hast aber, ja, du hast die zwischen diesen Stockwerken hin und her bewegt und die Stiegen waren sehr steil. Ich hab die anderen gefragt, angeblich bin ich net zusammengefallen, aber ich kann's mir net erklären, wo die blauen Flecken dann herkommen. Also wahrscheinlich bin ich, als ich allein war, zusammengefallen und hab's keinem gesagt. Das kann sehr gut sein. Ja. Ja, die Verena hat sich auch auf die Fresse lassen. Ja, und da sag ich einfach, wir haben eine sehr besondere Verbindung, weil auch wenn wir getrennt sind. Ist so. Heit haben wir mal was gemeinsam, so nämlich. Das freut mich sehr. So nämlich. Ich hab auch seit der letzten Podcast-Folge voll drüber nachgedacht, was das eigentlich für ein Phänomen ist, weil da hat ja die Verena verzählt, wie sie sich hielassen hat und sie dann nimmer aufstehen hat können. Und ich hab dann überlegt, was das für ein Phänomen ist, dass ich, wenn die Verena jetzt in China ist und Abholen braucht, dass ich sofort hinfahr. Aber dass, wenn diese gute Frau vor mir richtig auf Fotzen fliegt, dass ich dann einfach nur lach und ihr dann nicht helf. Ich würd sagen, das ist wahre Freundschaft. Ja, aber warum? Also ich hab keine Antwort darauf. Warum ist das wahre Freundschaft? Warum findet man das so dermaßen lustig, wenn seine besten Freunde irgendein Scheiß passiert? Also wenn natürlich sie nicht ernsthaft weh tun. Wieso ist das so? Ich weiß nicht. Ich weiß auch nicht, aber ich kann mir nix Lustigeres vorstellen. Ich hab die Geschicht auch mit meiner Mama, weil, liebe Grüße, Mama, die hört nämlich unseren Podcast. Sie hat auch die Sexfolge gehört. Das ist nicht in Ordnung. Das ist echt nicht in Ordnung. Aber Grüße trotzdem und danke für die 5 Sterne. Du bist die Beste. So nämlich. Eben. Ich hab mit meiner Mama über die Geschicht geredet aus der letzten Folge, wo's die halt zusammengehaut, also, ja, zusammengehaut hat leider. Und wir haben uns fast in die Hosen bieselt auf dem Lidl-Parkplatz, wie wir da drüber geredet haben. Also ich weiß auch nicht. Ich weiß nicht, was das ist. Keine Ahnung. Aber, ja, das Ja, wer die Antwort darauf hat, schreibt es uns bitte. Bitte, bitte. Ja. Un jetzt dart i von dir gern noch wissen, was dei gresster Rausch war, Anja, dis Johr. Boah, i woaß gar net. Weil do, wo i geie Latern glaufen bin, is, glaab i, schon aa mit vorn dabei. Aber so, wahrscheinlich war's aa der Samstag. Das Ding is nur, i hab gedacht, das is mei gresster Rausch, weil i ja richtig, richtig Gas geben hab. I hab ja aa 10 Stunden lang durchgesoffen. Mir haben ja noch ganz erwachsen gesagt, ja, wenn ma do jetzt hiekommen auf die Alm, dann werden ma erst einmal gescheit Mittag essen, damit ma Unterlage haben. Verena und ich waren ungefähr 1 Minuten da, haben schon ein Getränk in der Hand gehabt und haben gesagt: „Ah, Bier ist unser Essen jetzt, oder?“ Ja. Schmeckt mir grad irgendwie besser wie Bratwurst mit Pommes. Wir haben auf dem Hieweg schon die Speisekarte gecheckt. Die hat mich gekillt. Und es gab halt, Anja hat Speisekarten vorgelesen. Es gab Würstel mit Pommes, Bratwurst mit Pommes, Bratwurst mit Brot und Pommes. Ja. Bratwurst mit Brot und Grillgemüse und Pommes. Ja. Aber das ist halt so untereinander gestanden. Bratwurst mit Brot und Zwiebel und Pommes. Also es hat da schon noch was anderes gegeben, aber das waren einfach die ersten Gerichte, die so untereinander gestanden sind. Und das hat uns sehr gefreut. Es wurde immer um eine Beilage ergänzt. Ja, ich find das gut. Aber die Pommes, die sind nie rausgeflogen. Hat uns sehr gefreut. Nein, war sehr, sehr schön auf der Alm. Und wie gesagt, ich hab gedacht, ich hab einen richtig krassen Rausch. Es war also wirklich so ein glücklicher Rausch, da wo einem nicht schlecht worden ist, da wo man einfach nur Gas gegeben hat. Aber dann hab ich die Verena mal wieder getroffen. Nee, als waren wir nicht eh immer nebeneinander gewesen, aber wir haben uns mal explizit drin in dieser Wirtschaft getroffen. Und sie hat gesagt: „So zu war ich noch nie in meinem Leben.“ Und dann hab ich dieser Frau ins Gesicht geschaut und hab mir gedacht: „Ah, die ist auf jeden Fall besoffener als ich, dann ist es doch nicht mein größter Rausch.“ Schön. Ja, naja, schad. Aber gut. Man muss auch mal einsehen, wenn andere gewinnen. Ja. Ich bin aber ehrlich, es war jetzt nicht der krasseste Rausch meines Lebens. Es war einfach ein soliten guter. Es war einfach ein richtig guter Pegel, wo man einfach glücklich ist. Na gut. Und wir haben auch drüber geredet, weil mir dauern Partys oft nicht lang genug, weil dann gehst halt irgendwie um 10 ruckst du mal aus oder so und bis dann da Stimmung aufkommt, ist ja eh schon halbe 12, 12 und dann grad wenn's schön wird, dann machen sie das Licht an und du sollst heimgehen. Und das war da einfach geil, weil das war 10 Stunden und dann hat's aber auch wirklich gelangt. Und dann waren wir noch sehr vernünftig um Mitternacht im Bett und haben einfach schön griewig 8 Stunden geschlafen und waren in der Früh zumindest auch nicht übernächtig. Und wir müssen dazu sagen, dass die Besoffenste von uns die Vernünftige war, weil ich war noch fortgegangen. Weil mir wurde nämlich in Aussicht gestellt, dass es in der Dorfkneipe da noch einen Toast gibt. Und dann hätt er mich gehabt. Aber naja. Was für Toast? Verena hat auf jeden Fall gesagt, wir kommen nie wieder heim. Wir müssen da jetzt in diesem Taxi bleiben. Der Taxifahrer hat uns dann noch sauer verarscht und sauer bratzelt. Boah. Aber wenigstens sind wir heimgekommen, das muss man jetzt auch mal sagen. Gut, Glück gehabt. Weil die Taxis waren sehr rar an dem Tag. Also wir haben leider am Nachmittag schon eins braucht, weil wir aus Versehen mit dem Bus in die falsche Richtung gefahren sind. Da sind wir auch der vernünftigen Person hinterhergelaufen und die hat uns in den falschen Bus geleitet. Du Arschloch, du hast gesagt, der Bus kommt, soll mal laufen, und ich bin gelaufen. Ja, aber du weißt doch, ich bin doch einfach nur ein Küken und renn dir mein Leben lang hinterher. Ja. Es wird nie wieder passieren, Anja, weil ab jetzt, das hat mir wieder gezeigt, ich muss mich einfach um mich selber kümmern, sonst komm ich nicht an. Ja, schön. Da wir das jetzt halt geklärt haben, wie ein paar Wellensittiche wahrscheinlich schon mitgekriegt haben, sind wir auch sehr verfressene Menschen. Daher tät ich gern von euch wissen, was war denn das geilste Essen oder Gericht, was ihr dieses Jahr gekriegt habt, oder vielleicht auch ein neues Essen, was ihr entdeckt habt, was ihr davor noch nicht probiert habt? Und was war das Schlechteste oder von welchem Essen habt ihr euch irgendwie mehr erhofft, als es dann war? Vreni? Ihr wisst ja, dass ich, ich wollt addicted sagen, aber ich möcht nicht so Denglisch reden. Addicted to dicks. Ihr wisst ja, aua, aua, aua. Des aa. Ich hab e schlechte Zeit. Ich hab am Wochenende, sorry. Ich hab am Wochenende der Anja ihre Brüste in der Hand gehabt. Das war eine ganz neue Erfahrung. Warum macht sie das ohne mich? Ich weiß net, das war net abgesprochen. Hab ich das einfach gemacht, hab ich net gefragt, war ich übergriffig? Ja, aber ich möcht dazu sagen, dass du und generell meine besten Freundinnen aa die einzigen Leit seid's, die da übergriffig sei dürfen. Ich hab das nämlich richtig dick, wenn irgendwelche random Frauen denken, sie dürfen da einmal hielangen. Also von dem her, bei Typen sowieso. Verstehe. Ja, hallo, aber was ist passiert? Hallo? Ich weiß net, was passiert ist, Res. Sie hat meine Brüste sehr lang begutachtet und sie hat behauptet, dass sie stengen, und dann wollt ich mit ihr schlafen. Ich bin ehrlich. Wieso haben wir das net gemacht? Ich bin so eifersüchtig grad. Ich bin richtig sauer. Ja, weil sie hat mir so geschmeichelt, was soll ich machen? Ja. Scheiße. Ich hab das ausnutzen müssen, Res. Dass diese Fantasie, also ich mein, ich kenn jetzt, also die Anja wirklich schon sehr, sehr lang, sehr viele Jahre. Und diese Fantasie, dass ich ihr dann endlich mal am Busen gelangen darf. Also es war dann die Möglichkeit da, das hab ich doch ausnutzen müssen. Hör auf, Herbert. Hä? Naja. Und es ist ja oft so mit Fantasien, dass man sich das geiler vorstellt, wie es dann ist. Und da war's aber überhaupt nicht so. Du Arsch! Da war's überhaupt nicht so. Hallo, ich wollt grad ein Kompliment machen. Es war überhaupt nicht so. Es war besser wie in der Fantasie. Ja, aber das war echt schlecht eingeleitet. Ja. Rhetorisch nicht so, sagen wir mal so. Okay, das tut mir leid. Wir waren grad beim Essen. Du brauchst aber aa net eifersüchtig sei, weil sie hat aa der Antonia ihre Brüste in der Hand gehabt. Also Verena hat ausgeteilt an dem Tag. Was war denn los? Ich weiß net, was passiert ist. Aber wenn man mit zwei so scharfe Frauen fortgeht, dann. Na, passt schon, dass dir das mit mir noch nie passiert ist, ist kein Problem. Ich hab den Wink verstanden. Verzeih, was gefressen hast das Jahr, zefix, das regt mich auf vielleicht. Warum bist du da jetzt überhaupt draufgekommen? Ja, warum erzählst du das überhaupt? Weiß ich nicht. Das ist Jahresabschlussfolge. Und da bist du so gemein. Naja. Musst du wissen. Ich tät nix lieber als deine Brüste einmal anfassen. Na. Sagst Bescheid. Jetzt nimmer. Dafür haben wir deinen Busen schon mal gesehen, Res. Zwar aktiv hingeschaut, aus Versehen. Weil du mich verarschen wolltest und du hast einen Song aufgelegt, den ich für einen anderen Malle-Künstler mitgeschrieben hab, der mir irgendwie ein bissel peinlich ist, so im Nachhinein. Also da war ich halt Teil dieser Gruppe und net viel beteiligt an diesen Lyrics, bin ich ehrlich. Und du hast den Song dann aufgelegt auf einer Feier von mir und wolltest mich halt damit ärgern und hast schön laut draht und hast dann wild rumtanzt und dann ist auf einmal dein Busen aus dem Dirndl rausgeflogen und du hast dann gesagt: „Oh, ich wollt net, dass ihr's so erfahrt.“ Und das war auf jeden Fall einer der schönsten Momente in meinem Leben. Absolut. Ja. Ja, das, ja, doch. Ist ja weit oben auf meiner Liste, sagen wir's mal so. Oh, das war einer dieser Momente, wo man sehr stark sein hat müssen im Beckenboden. Ja. Aber schwache Blasen sind, glaub ich, net für alle Menschen ein Thema, weil Verena hat am Samstag e Perücken aufgesetzt gekriegt und ich hab die Perücken dann von ihrem Kopf gerissen und hab zu dem Typen gesagt, dass ich zu dringend bieseln muss für diesen Anblick. Und er hat's einfach net verstanden. Ja. Wie du schon gesagt hast, in der letzten oder vorletzten Folge, Leit, die verstehen, verstehen. Ja, Verena, aber was hast du jetzt gefressen, zefix? Ja. Wassermelonen. Kiloweis Wassermelonen hab ich gefressen. Mein zweiter Vorname ist Wassermelone. Er war lange Zeit Erdbeer, jetzt ist er Wassermelone. Und ihr wisst es eh, ich kann die geilsten Wassermelonen kaufen. Ja, du bist ein scheiß Zumindest behaupte ich das immer. Ja. Ich bin ein Wassermelonenschwein auf jeden Fall. Aber ich fand's dann sehr enttäuschend, weil wir haben ja mal eine Sommerwoche gemeinsam gehabt und da hab ich ja auch eine für uns gekauft und die war nicht so geil. Ja, aber mir hast du eine geschenkt und die war einfach nur mega geil. Da bin i sauer, so geil war die, weil i find solche nie. Aber i bin a dankbar. Ja, aber da bin i froh, dass des wenigstens funktioniert hat, weil sonst tat's ihr mir des net glaben, dass i des kann. Na, alles gut. Ja. Es ist okay. Auf jeden Fall hab ich sehr viel Wassermelonen angeschnallt auf meinem Beifahrersitz umeinander gefahren. Okay. Und hab's täglich mit körnigem Frischkas gessen. Find's mi eklig. Na? Aber es ist so geil. Ich find, mit Feta is vielleicht noch geiler, aber. Ja, so angemacht. Geil. Ja, des kenn i a mit Feta. Aber i bin auf körnigen Frischkas umgestiegen. Es hat mir die Mama irgendwann im Sommer mal auf Nacht an der Hausbank vor die Nasen gestellt. Und dann hab i des gessen und dann hab i mir gedacht, Mama, geil. Aber is des angemacht dann? Und dann hab i des jeden Tag mehrmals gessen. Ja, mit bissel Essig, bissel Öl. Müssen wir ausprobieren. Und was war greislichstes Essen oder was, wo du da irgendwie mehr erhofft hast? Ja, von der Melone, die i eich gegeben hab, hab i mir echt mehr erhofft. Das Jahr der Melone. Ja, im wahrsten Sinne. Deswegen bist du da drauf gekommen. Jetzt, Schwein. Deswegen. Jetzt schließt sich der Kreis. Okay, jetzt verstehen wir's. Ja, schön. Ja. Res, was war's denn bei dir? Bei mir hat's tatsächlich ein Comeback gegeben. Da wart's ihr live dabei. Ich hab ewig lange Jahre kein Spaghetti-Eis gessen. Und dann hat's eine sehr intensive Spaghetti-Eis-Phase gegeben mit euch. Und das war eine Offenbarung. Ich hab gedacht, Spaghetti-Eis ist nicht so geil. Aber da hab ich mich geirrt. Spaghetti-Eis ist mega. Und das ist wirklich, ja doch, das ist die Offenbarung des Jahres für mich gewesen, dass Spaghetti-Eis eine 10 von 10 ist. Ich möcht jetzt in dem Moment eins mit euch essen. Ja, das wär schön. Das wär schön. Ja, cool. Und was war so ein Essen, was du jetzt nimmer brauchst? Das war tatsächlich auch mit euch. Wir waren mal irgendwo in einer Wirtschaft in Österreich. Ich weiß grad nimmer, wo das war. Und da hab ich mir Kasspatzen bestellt und hab mich richtig drauf gefreut. Und die waren leider sehr drucker und sehr generell irgendwie sehr geschmacklos. Da war ich ein bissel traurig, aber ist okay. Es waren immer noch Kasspatzen. Also auch schlechte Kasspatzen sind gute Kasspatzen. Aber ja, da hätte ich mir einfach mehr erwartet. Ich mag die druckene auch nicht so gern. Ich glaub auch, dass die Allgäuer Kasspatzen das sind, das, was wir wollen. Da müssen wir mal ins Allgäu fahren, bitte, für einen kulinarischen Ausflug. Ja, das müssen wir vergleichen. Also, liebe Allgäuer, schreibt uns. Bitte, bitte. Und für alle, die nicht wissen, weil wir haben jetzt, oder ich hab mittlerweile erfahren, dass sehr viele Leute, die nicht Bayerisch als Muttersprache sprechen, diesen Podcast hören. Das ist Wahnsinn. Falls ihr nicht wisst, was, ja, es freut uns sehr. Macht's weiter so. Danke. Falls ihr nicht wisst, was Kasspatzen sind, das sind Käsespätzle, falls man das besser kennt, schon, oder? Ja. Leute, ich halt's jetzt nimmer aus. Ich muss euch jetzt was von meinem Ex-Freund verzählen. Okay. Es war sehr traurig. Aber er hat sich nach so einem krassen Rülpser angefühlt. Aber gut. Naja, ich hab euch ja was von meinem Ex-Freund verzählt. Oh Gott, was gemein. Hat eh passt. Oh, Hilfe, der Spezi. Ja, Anja, was hast denn du gegessen? Mei, wenn's mich so fragst. Also, ich hab für mich dieses Jahr, verurteilt's mich gern, die Rewe Sushi-Theke für mich entdeckt. Und zwar die California Avocado Gurke Sushi Rolls. Die schmecken einfach gut. Das ist ein guter Snack. Er ist zwar irgendwie ein teurer Snack, aber das ist Sushi ja immer. Und den hol ich mir immer mal wieder. Und da ist so Sesam außenrum. Das macht mich glücklich. Innen drin ein bissel Frischkas. Sehr, sehr gut. Kannst nix sagen. Unbezahlte Werbung leider. Also war jetzt nicht das beste Essen, was ich gekriegt hab, aber war was, was ich quasi neu entdeckt hab. Dann von was, was ich mir irgendwie ein bissel mehr erhofft hab. Also ich hab schon gewusst, dass das nicht das kulinarische Highlight ist, aber irgendwie hab ich mir trotzdem noch ein bissel mehr erwartet, war das Essen in Costa Rica, weil ich war das Jahr ein paar Wochen in Costa Rica. Das war an sich voll schön, also voll das Abenteuer, sehr viel Tiere gesehen, hab ich sehr geliebt. Aber bis auf die Frühstücksbowls, die ich aa für mich entdeckt hab, also Acai Bowl, aa wenn ich bis heit noch net weiß, was a Acai is. Ja, ich hab schon dreimal gegoogelt und hab's aa immer wieder vergessen. Ich glaub, es is a Beere. Beeren? Ja. Ja, ich glaub aa. Aber ich weiß aa net, wie die ausschaut oder so. Aber Acai Bowl in diesen Mund rein, gut war's. Aber es is ja eher so was zum Frühstück so. Aber alles andere, was ma so mittags und abends gegessen hat, es war halt immer so a Stückel Fleisch mit Reis und Bohnen und aa net krass gewürzt und dann noch so a Kochbanane. Und da muss ich sagen, Kochbananen sind jetzt aa net meine Freind. Das stell ich mir so geil vor. Aber ich denk da, glaub ich, einfach immer an Honigbananen. Heißt das so? Und das find ich ultra geil. Ja, es war aber net so süß. Also das is schon eher so a herzhafte Beilage da. Das is aa a andere Banane als wie die Bananen, die wir kennen. Ja, ja. Ja. Ja, mei, für den, der's mag, gell, aufs Höchste. Naja, jetzt haben wir hier Rausch und Völlerei fertig. Dann sind wir aa noch kleine Partymäuse, deswegen, oder Eventmäuse, deswegen tät ich gern noch von euch wissen, was war denn das beste Konzert oder anderweitige Show, weiß ich jetzt net, ob ihr bei irgendeinem Comedian oder Zaubererin wart oder so, was ihr in dem Jahr gesehen habt und ja, warum? Verena. Ich war bei sehr viel Comedy-Shows. Das find ich krass. Und ich war aa bei einer Zauberer-Show. Echt? Aber ich hab, ja. Krass. Zaubertheater war ich. Ja, das hab ich gar net gewusst. Cool. Bei uns in der Nähe gibt's a Zaubertheater. Und das war eigentlich ganz cool, weil die haben halt so a Show gemacht, zu zweit, ein Paar. Und da ging's halt so um in die Zukunft schauen. Okay. Also die haben echt krasse Tricks aa drauf gehabt, wo man sich so gedacht hat, hä, gibt's net. Okay, cool. Also, wen's interessiert, checkt das aus, is cool, so a Zaubershow. Aber was ich eigentlich sagen wollt, ich hab das Jahr Stand-up-Comedy für mich entdeckt. Ich war in sehr viel Stand-up-Comedy-Clubs und Shows. Wild. Und zwar haben wir da, Anfang des Jahres war ich mal in Berlin und da haben wir damit angefangen. Im Mad Monkey. Also wer in Berlin ist, geht ins Mad Monkey zu einer Comedy-Show. Da gibt's halt so Open-Mic-Veranstaltungen, wo dann neue Comedians oder aa, die schon a bissel bekannter sind, halt ihre neuen Jokes ausprobieren. Vor einem sehr, sehr kleinen Publikum. Es ist einfach so ein kleiner, enger Kellerraum, wo die Bühne halt ungefähr 10 Zentimeter höher ist als der Rest vom Boden. Und da führt immer eine Person, ein Comedian durchs Programm. Und die reden dann schon immer mit den Leuten und machen da schon immer irgendwelche Gags draus. Das finde ich eigentlich immer das Beste, wenn die das schaffen, dass halt, ja, das Publikum so, sie wissen ja nicht, was sie für Material kriegen aus dem Publikum. Die fragen halt die Leute Sachen und bauen da drauf dann halt auf. Und da gibt's dann zum Teil aber auch so Running Gags, die sich dann halt durch die ganze Show ziehen. Also wir fanden es so geil da in Berlin, dass wir gleich noch ein zweites Mal hingegangen sind, 2 Tage später. Ja, cool. Ja, dann müssen wir's vielleicht mal ausprobieren. Ja, wir haben da echt die beste Zeit gehabt. Also da sind irgendwie, keine Ahnung, 10 Leute oder so auftreten. Und da hat halt jeder 10 Minuten. Also auch wenn da jetzt grad mal einer nicht so taugt oder so, dann ist die Person ja auch gleich wieder weg sozusagen. Und da waren aber wirklich Goldstücke dabei. Also da haben wir Tränen gelacht. Cool. Voll schön. Und dann haben wir das auch in Minga, gibt's auch Lucky Punch Comedy Club. War ich auch zweimal heuer. Krass. Da war's auch cool immer. Cool. Was ist bei dir gewesen, Therese? Ja, es klingt a bissel schnöselig, aber ich war des Jahr Okay. Ich war des Jahr auf einem Klassikkonzert von einem Orchester, weil ich für den Dirigenten gearbeitet hab. Und ich bin eigentlich überhaupt kein Fan von klassischer Musik, ganz im Gegenteil. Es macht mich eigentlich sauer oder aggressiv meistens. Also ich hör echt nicht gern klassische Musik. Aber das war so, ja, ich weiß nicht, das hat mich richtig verzaubert. Ich hab für den Social Media gemacht, das heißt, ich hab mitgefilmt und so. Und bei dem, also auch bei die Proben und dann beim Auftritt quasi auch. Und beim Auftritt war ich zwischendurch so verzaubert von dem Ganzen, dass ich vergessen hab, dass ich hier zum Arbeiten bin. Also ich bin dann da gestanden mit meinem Handy in der Hand zum Filmen und war einfach so, ist so schön. Es hat mich grad fertig gemacht, dass du so oft verzaubern gesagt hast, weil ich glaub, Felix Lobrecht hat den Take mal rausgehauen. Ich weiß gar nicht mehr, also genau, dass sich Frauen ab 40 verzaubern lassen. Ja, na so, jetzt haben wir's. Na, passt ja. Na ja. Aber es war wirklich, das ist das richtige Wort dafür, weil es hat mich einfach so mitgenommen. Ja, ist voll schön. Voll, voll schön. Es freut mich voll. Wie heißt das Orchester, dass wir's uns auch anschauen können? Das ist das Junge Philharmonische Orchester München. Kann ich sehr empfehlen. Okay, ja, schön. Hätt ich auf jeden Fall auch mal Bock drauf. Müssen wir mal zusammen hingehen. Ja. Und zu einer Comedy-Show. So, das, genau. Ja. Deal. Was war's bei dir, Anja? Also ich hab das Jahr viel Konzerte gesehen, deswegen ist es schwierig, aber ich glaub, auf Platz 1 ist für mich Linkin Park, es war einfach so eine meiner absoluten Lieblingsbands in Kindheit und Jugend und ich war sehr traurig, als der Sänger gestorben ist, weil ich hätt den eigentlich kurz davor noch gesehen, aber war dann krank und hab da nicht hingehen können und dann ist der wirklich, weiß ich nicht, 4 Wochen drauf oder so gestorben und da hab ich sehr viel gewoant, also ich glaub, ich hab noch nie gewoant, als irgendein Promi gestorben ist, aber das fand ich echt krass. Und ja, umso mehr hat's mich jetzt gefreut, die endlich live zum sehen. Und ich fand auch die Sängerin sehr toll. Und es war so schön, en Mike zu sehen, also den Rapper quasi, wie viel Freud der jetzt wieder so auf der Bühne hat. Und ja, war toll, hat mich sehr, sehr berührt, war schön. Und so als lustige Show kann ich auch noch The Butcher Sisters empfehlen, die hab ich neu entdeckt für mich, fand ich saulustig. Und die aktuelle Show von Los Brutales, ihr seht es halt, die auf YouTube zuschauen, ich bin eh in einem Headquarter, aber das würd ich jetzt auch sagen, wenn ich da nicht war, weil ich war vor 2 Wochen bei denen in Minga auf der Show und das war einfach so lustig. Die haben wieder so eine dermaßen lustige Tour auf Beine gestellt. Also, falls ihr es noch nicht habt, holt euch auf jeden Fall Tickets. Die kommen noch in ein paar österreichische und bayerische Städte. Ich sag's euch, euch z'legt's. Und was so von der ganzen Show-Aufmachung her, finde ich, das Krasseste war, also mit Pyro und der Storyline und einfach der ganze Aufwand war der Dream tatsächlich. Den hab ich leider nur von der Backstage-Seite gesehen, weil Los Brutales da Vorband waren und mich da mitgenommen haben. Dann hab ich's quasi nur von der Seite gesehen. Und da möcht ich auf jeden Fall nächstes Jahr im Publikum stehen und das dann nochmal gescheit von vorn sehen, weil das war von der Seite schon so überwältigend und geil. Also holt euch da auf jeden Fall auch Tickets. Alles unbezahlte Werbung an dieser Stelle. Da haben wir einen ganz schön voller Terminkalender, wenn wir da überall zu dritt hingehen wollen. Ja, freu mich drauf. Ja, mir. Abfahrt, hätt ich richtig Bock auch. Geil. Sehr schön. Dann kommen wir jetzt noch zu unserer Kategorie: Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in d'Fressen geschissen. Und zwar dad ich heit gern von euch wissen, was denn so die drei besten Momente des Jahres 2025 waren und was so die unangenehmsten Momente für euch waren. Da müsst ihr jetzt natürlich nicht was wirklich Schlimmes sagen, was euch jetzt wirklich nächtelang nicht schlafen hat lassen, sondern ihr wisst schon. Ihr wisst schon, was ich mein. Verena, magst du starten? Ja, ich fang an mit die drei besten Momente des Jahres. Also es sind sehr viel geile Sachen passiert. Aber ich hab jetzt mal drei rausgepickt, die ich besonders toll fand. Zum einen hab ich ein Kind ausgeliehen und bin im Märchenwald gefahren. Oh. Und ich bin endlich Wildsau-Bahn gefahren. Ich will seit Jahren Wildsau-Bahn fahren. Und endlich, endlich, endlich war ich dort und bin Wildsau-Bahn gefahren. Und die Wildsau-Bahn hat mich nicht enttäuscht. Das war wunderschön. Das ist so eine Bahn, die so ein bissel durch den Wald fahrt, ganz langsam, gemächlich. Das sind so Wildschweine, wo man halt drauf sitzt. Die wackeln so ein bissel und dann fahrt man einfach so Kurven durch den Wald. Das ist einfach schön. Da sieh ich uns auch. Da siehst du uns auch, ja. Auf der Wildsau. Naja, am Start. Da dad ich auch ohne Kinder hingehen, Märchenwald, ist einfach geil. Auf Platz 2 der besten Momente meines Jahres war auch eine Schlauchbootfahrt mit euch zwei auf der Isar. Und ganz speziell dieser eine Moment, wo die Anja beim Schwimmen in der Isar war und das Boot ist weitergepaddelt. Den hab ich eigentlich auch auf meiner Liste. Und dann wollte... Echt? Nein! Das ist mein zweiter Platz tatsächlich, ja. Ja, bei mir auch. Echt? Na, bei mir ist der eins. Lieb, dass wir alle in der Liste haben. Ist auch nicht schlecht, ja, oder? Zu Recht, aber okay, auch. Gut. Ja. Zu Recht awwer aa. Okay, also ich fand am scheensten an dieser Schlauchbootfahrt, als die Anja wieder ins Boot zruck wollt und net naufkommen is. Und mir dann natürlich so lachen mussten, dass mir ihr net helfen konnten. Ja. Und sie einfach da hing. Und sie einfach da hing und gemeint hat, sie bisselt sich in die Hosen. Eventuell wurde in die Isar gepisst, aber wir werden's nie rausfinden. Werden's nie rausfinden. Wir haben dir net reihelfen kennen ins Boot, aber wir haben auf jeden Fall filmen kennen und das, finde ich, ist das Wichtige an der Situation. Und ich möcht an der Stell aa noch sagen, das einzig Scheene daro is, wenn man vor lauter Lachen in die Isar bisseln muss, dass auf jeden Fall früher oder später en Münchner trifft. Entschuldigung. Bussi. Bussi. Es tut mir leid, ich bin ein Dorfkind, wir müssen Stotterer ein bissel aufziehen, aber wir lieben euch trotzdem insgeheim. Ja. Klar. Und auf Platz 1 der besten Momente in meinem 2025 is, also generell, ich hab eine Reise nach Amerika gemacht. 4 Wochen Roadtrip. Wir waren in sechs verschiedene Staaten, wir waren in etliche Nationalparks, wir waren im Baseball, wir waren in 27 Brauereien. Das ist also so, es war einfach geil. Das macht mich so stolz. Wir haben die US-amerikanische Craft-Beer-Szene durchgespielt auf jeden Fall. Aber der allerscheenste Moment war im Yellowstone Nationalpark. Da sind wir in so ein Valley gefahren an einem Tag und haben halt da, da waren ganz viel Büffel und so und das fand ich schon so krass überwältigend, weil das war unser letzter Tag da und die Tage davor haben wir schon auch immer mal wieder halt so vereinzelt ein, zwei Büffel gesehen oder so. Und das war schon mal, wow, krass, ein Büffel. Und dann sind wir ins Llama Valley gefahren, heißt das. Und da waren wirklich, da hat man von der Ferne schon gesehen, diese grünen Hügel und so. Und da war alles voller schwarze Punkte. Und jeder Punkt war ein Büffel. Also da waren wirklich tausende Büffel. Wie schön. Und das war schon so krass. Und da sind wir einfach ausgestiegen und waren zwischen den Herden drin gestanden. Und das war schon so krass. Und dann sind wir zurückgefahren und ich war davon schon so überwältigt irgendwie. Und wir haben in den Tag vorher gelernt, wenn irgendwo viel Autos stehen, dann bleib sofort stehen, weil da ist was. Und dann sind wir zurückgefahren. Und dann waren da viel Autos und wir sind sofort stehen geblieben und ausgestiegen. Und dann haben wir einfach nur als allerletzten Punkt quasi in diesem Nationalpark eine Bärenmutter mit zwei Junge gesehen. Und diese Babybären haben da zwischen die Baum gespielt, die haben sich gegenseitig gefotzt und die waren halt auch noch so tollpatschig irgendwie. Also die sind dann so rückwärts umgefallen und haben aus Versehen einen Purzelbaum gemacht und so. Und ich bin da echt gestanden und ich hab gewoant vor Glück. Also es war wirklich so krass. Und dann war da so ein älteres Ehepaar, die gesagt haben, sie kommen immer her, die haben halt ein paar Stunden entfernt nur gewohnt und die haben so krasse Fernglasel dabei gehabt. Und dann hat die Frau gesehen, dass ich woan, weil ich Babybären sieh. Und dann hat die mich sofort hergeholt und hat gesagt, ich soll da durchschauen. Und dann hab ich ein geiles Fernglasel gehabt und hab echt, also wir standen da ewig. Das war wirklich der allergeilste Moment. Voll schön. Das ist mega süß, ja. Ja, und dann noch zu schlimme oder eher nervige Momente. Ich weiß net, ob es ihr noch wisst, aber der Waldkindergarten. Ja! Ja. Ich hab mal eine sehr schwere Zeit gehabt, weil bei mir in der Nähe gibt's einen Waldkindergarten. Und mit dem haben wir Beef. Mit dem haben wir Beef. Nein, der Kindergarten kann gar nichts dafür. Auf jeden Fall ist der in der gleichen Straße wie ich. Und der ist aber halt im Wald, also irgendwo bestimmt noch mindestens einen Kilometer von mir entfernt und hat keine Hausnummer. Jetzt stand da immer nur auf der Post Waldkindergarten und dann nur mei Straß. Und da ich Hausnummer 1 bin, ist die Post die ganze Zeit bei mir gelandet. Also ich hab wirklich wochenlang dene ehr Post gekriegt. Und ich bin ausgerastet irgendwann. Ich hab das dann immer Leit halt eingeschmissen, die bei mir in der Nachbarschaft wohnen, wo ich gewusst hab, die haben Kinder da, die da hingingen oder so. Und hab mir halt am Anfang immer noch gedacht, das ist ein Versehen, aber nein, es ist durchgegangen. So lang, bis ich so ein nerviger deutscher Mensch war, der einen Zettel an seinen Briefkasten hibappt hat, wo drauf stand: „Hier ist nicht der Waldkindergarten.“ Und es war dann witzig, weil dann hat mer der Postbot irgendwann mal ein Packel gebracht und hat halt geklingelt. Und dann hat er sich entschuldigt und hat gesagt, ja, er hat gemeint, das ist da, und er hat gemeint, ich arbeite vielleicht da und wo das ist und so. Und dann, ja, hab ich's bereut, dass ich so zintig war auf eana. Aber es ist ja nie wieder Post von eana gekommen, Gott sei Dank. Er hat sich nie wieder traut. Ja. Ja. Die Kinder vom Waldkindergarten haben alle keine Pausendosen mehr. Wenn ihr jetzt im Ort von der Verena hinter diesen oaner Stor schaut. Am Bauhof. Ich sag mal so. Da liegen's alle. Und wer die Referenz jetzt nicht verstanden hat, schamt's euch und hört's diesen Podcast von Folge 1 weg. Ja, schön. Da wird's erklärt. Und was sind denn die anderen Punkte? Ja. Andere Punkte, ja, generell so Bürokratiescheiße einfach. Ja. Aber da hab ich sehr viel mitgemacht heuer. Mit Bank hat fusioniert und dann hab ich eine neue IBAN gekriegt. Da musst wieder jedem Arsch deine IBAN mitteilen. Das ist ja auch nur anstrengend. Erwachsenenleben. Aber das Schlimmste war Krankenkass. Ich hab meine Krankenkass gewechselt und das war so ein Gschieß. Dann braucht die neue Krankenkass von der alten Krankenkass eine Bestätigung, dass ich bei der alten Krankenkass war. Dann hab ich bei der alten Krankenkass eine Bestätigung angefordert und hab gesagt, dass ich die bitte schriftlich auf dem Postweg oder per E-Mail brauch. Dann haben die mir dieses Schreiben in die App gestellt. In die App hab ich aber keinen Zugriff mehr gehabt, weil ich ja in der Zwischenzeit schon woanders versichert war. Also ich hab da 17.000 Mal hin und her telefoniert, bis mein Kundenkonto sozusagen in dieser alten Krankenkassen-App gelöscht war und die dann dadurch erst fähig waren, mir diesen Schrieb schriftlich zu schicken, während die neue Krankenkasse schon gesagt hat, wenn ich das jetzt nicht gleich schick, dann muss ich 2.500 Euro zahlen, wo ich mir schon gedacht hab, Alter, oh nein. Echt, Bürokratie, wie nervig so unsympathisch, nervt einfach. Und sonst war's auch noch sehr unangenehm, dass mir am Samstag in der Bar oft fotzen lassen hat. Zumal ja dann alle immer denken, oh, die ist voll wie ein Scheißhaus. Aber nein, es war glatt. Es war wirklich glatt. Es war a Après-Ski-Hütten. Es war um diese Bar rum so a alter Schnee, wo schon 5000 Leute die ganze Zeit da umeinander gerutscht sind. Und kennt ihr das, wenn man so a Vorahnung hat? Also ich hab das gesehen und hab mir gedacht, da ist bestimmt glatt. Und in dem Moment, wo ich mir gedacht hab, da ist bestimmt glatt, hat's mir so dermaßen meine Fieß wehgetan. Schön. Ich hatt Gott sei Dank auch drei Glasel in der Hand, aber ich bin volle Lotte auf meinen Arsch gefallen, aber die Glasel sind heil geblieben. Und deswegen haben wir die in unserem Team. Danke. Res, was waren denn deine? Wir starten mit die scheensten Momente. Mein zweiten Platz wisst ihr ja schon, aber davor kommt noch Platz drei. Ich hab nämlich einen sehr wilden Roadtrip dieses Jahr gemacht. Und zwar war ich mit meiner Freundin Theresa, die auch diesen Podcast hört. Hallo. Hallo. Mit ihrem Auto erst in Würzburg, weil sie da zum Friseur gehen wollt. Und dann sind wir von Würzburg nur nach Jena gefahren, weil sie da was von eBay Kleinanzeigen abholen wollt. Und das war ein sehr ungewöhnlicher und da irgendwie, also wenn man sich so hört, denkt man sich, warum? Aber es war sehr, sehr schön. Wir waren, glaub ich, weiß nicht, wir waren ewig lang unterwegs. Wir haben zwischendurch das Auto auch immer wieder aufladen müssen. Aber wir haben die ganze Zeit eine gute Zeit gehabt, haben uns gut unterhalten, Würzburg angeschaut, sehr schöne Stadt, Jena, mega schöne Stadt. Okay. Dann haben wir bei Regen noch ihr eBay-Kleinanzeigen-Abholung abgebaut auf der Straße im absoluten Halteverbot. Dann sind wir wieder heimgefahren. Das klingt traumhaft. Perfekt. Nein, es war wirklich, wirklich schön. Also das, ja, ein würdiger Platz drei, würde ich sagen. Cool. Ja. Auf Platz zwei ist der Isar-Schlauchboot-Ausflug. Dazu muss man sagen, ich war noch nie auf der Isar Schlauchboot fahren. Und der Kiko, von dem ich's vorher schon gehabt hab, hat mir dann erzählt, ja, ja, das hab ich schon öfter gemacht. Ich hab Freunde in München, ich bin schon oft auf der Isar Schlauchboot gefahren. Und das hat ein bissel an meiner Ehre gekratzt, weil ein Preis, der öfter auf der Isar Schlauchboot gefahren ist als ich. Das geht nicht. Verständlich, ja. Ja, das hammer jetzt, also das planen wir ja schon ewig. Ich dät aa sagen, seit wir uns kennen, Anja, verzeihst du uns, dass das so toll ist. Ja. Und jetzt hammer's endlich geschafft, das mal durchzuziehen, und es war wirklich wundervoll. Und mein erster Platz hat aa was mit euch zum tun. Wie tief kann ich in eurem Arsch drin stecken, fragt ihr euch? Sehr tief. Das ist so schön, wenn du da drin bist. Mir gefällt's. Wir waren gemeinsam Anfang dieses Jahres in einem Wellnessurlaub. Und das ist mein absolutes Highlight dieses Jahr gewesen. Einfach mit euch fortfahren, in die Sauna gehen, im Pool gehen, nur rumliegen und stinken und am Abend geil was essen. Und dann noch Glühwein trinken und tanzen. Das haben wir auch an einem Abend gemacht. Es war ein Fest. Es war einfach nur schön. Und da muss man dazu sagen, ich bin ausgeführt worden in diesen Urlaub. Das war mein Geburtstagsgeschenk von euch an mich. Und das war ein sehr, sehr schönes Geschenk. Habe ich sehr genossen. Mein Highlight des Jahres. Oh, das freut uns sehr. Oh. Es ist schön, wenn du in unserem Darm bist. So kuschelig. Fühlt sich gut an. Wenn wir schon bei eklige Sachen sind, wollen wir meine unangenehmsten Momente des Jahres mal durchgehen. Ja. Generell habe ich dieses Jahr den längsten Umzug der Welt durchgeführt. Ich würd sagen, jetzt im Dezember ist der eigentlich erst so richtig vorbei gewesen. Es war furchtbar. Und ich würd sagen, der schlimmste Teil war tatsächlich die Wohnungssuche. Also was ich da erlebt hab an Wohnungsbesichtigungen, wo ich mich gefragt hab, warum lässt du jemanden in diese Wohnung, wenn's hier so ausschaut? Was ist mit dir? Oder auch Vermieter, die einem Fragebögen vorlegen, wo dann so Sachen drinstehen wie: Planen Sie in nächster Zeit schwanger zu werden? Wo man sich denkt, so frech. Habt ihr einen Arsch offen, alle miteinander eigentlich? Ja, also diese ganze Wohnungssuche und alles, was da damit zum tun gehabt hat, ist mein Platz 3 der unangenehmen Dinge. Und auf Platz 2, ist auch mit der Wohnungssuche verknüpft, ist eBay Kleinanzeigen generell. Ja, jeder, der schon mal was auf eBay Kleinanzeigen verkauft oder kauft hat, weiß, wovon ich red. Man begegnet da Leit oder man schreibt da mit Leit, wo man sich auch denkt, ist das dein erster Kontakt mit Menschen? Ist das dein erster Tag auf dieser Erde? Was ist los, mein Freund? Und auf Platz 1 der unangenehmsten Momente, ich weiß nicht, das kennt, glaub ich, auch jeder, oder? Ich bin das Jahr beim Instagram-Stalken erwischt worden. Unangenehm. Oh. Unangenehm. Ich hab auf einem Instagram-Profil sehr, sehr weit in die Vergangenheit gescrollt. Jahre, Jahre. Nein. Und dann hab ich aus Versehen ein uraltes Bild geliked. Nein. Ja, ja. Das war, na, dieser Schmerz. Ich fühl den Schmerz. Ja. Ja, das war schlimm. Naja. Kann man nichts machen. Ich hoff, es ist nicht aufgefallen. Es ist aufgefallen. Es ist sowas von aufgefallen. Naja. Erzähl uns dei Listen, Anja, bitte. Nix machen. Also, ich hab in dem Jahr mal wieder viele unangenehme Situationen erlebt und vor allem in Bezug auf mein Geschlecht. Das hat mir einfach mal wieder gezeigt, dass ich in Sachen Sexismus noch brutal viel tun muss. Und kurze Erklärung, weil viel das verwechseln. Sexismus kommt nicht von Sex im deutschen Sinn, sondern vom Sex im englischen Sinn. Das ist das englische Wort für Geschlecht und meint die, ja, Diskriminierung, Benachteiligung, Herabwürdigung, wie auch immer ihr das nennen wollt, aufgrund deines Geschlechts. Und ich hab mir in diesem Jahr mal wieder so richtig viel sexistische Scheiße geben dürfen. Und zwar nicht nur beruflich, vor allem natürlich beruflich, ich bin in der Musikbranche, eh klar, aber auch im Privaten ist mir echt was Schlimmes passiert. Das möcht ich jetzt hier gar nicht so ausführen, aber weil das vielleicht traumatisierend für mich und auch für andere sein kann. Aber ich fass mal kurz damit zusammen, dass mir jemand ins Auto gefahren ist auf der Autobahn und dass die Person, die männliche, sehr viel ältere Person, mich danach auf einem dunklen Parkplatz eingeschüchtert hat oder wollte zumindest. Und nachdem er mich eingeschüchtert hat, dann auch noch dahergekommen ist mit, ich zitiere: „Anja, wir zwei könnten uns doch jetzt eigentlich kennenlernen.“ Arschloch. Ja. Und ja. Und da merkt man einfach oft mal wieder, dass es einfach noch Männer gibt, oder es leider noch viel Männer gibt, die keinen Respekt haben vor Frauen. Und, liebe Wellensittiche, ihr seid's net gemeint, weil ihr gebt's euch jetzt grad einen Podcast mit drei Frauen, drei an der Zahl. Das ist ja Wahnsinn. Respekt. Aber es ist wichtig, dass solche Leit, dass die von euch a „Halt, stopp“ hören und net von uns Frauen, weil uns nehmen se ja eh net ernst, uns respektieren se ja net. Das heißt, ihr, die Frauen respektieren, ihr müsst was sagen, ihr müsst für uns einstehen. Vielen Dank dafür. Das wollt ich jetzt kurz nur loswerden. Und dann möcht ich euch natürlich noch von der sexistischen Scheiße in meinem Job erzählen. Und da hab ich nämlich was auf meiner Liste, und zwar an Platz 3. Es war ein sehr alter Veranstalter und der hat, glaub ich, einfach von der Agentur so ein Paket gebucht mit mehrere Künstlern und Künstlerinnen. Und dann war's 5 Minuten vor meinem Auftritt im Backstage. Und ich hab halt meine DJ Antonia dabei gehabt und einen homosexuellen Freund von mir. Und der Veranstalter ist halt vor meinem Auftritt nochmal einerkommen ins Backstage und hat sich dann so zu uns dazugestellt und hat dann meinem homosexuellen Freund, während ich aber ja auch gegenübergestanden bin, verzählt, dass er mich ja gar nicht kennt. Also, dass er noch nie einen Song von mir angehört hat, aber ist ja schön anzuschauen. Schön anzuschauen ist er schon, gell? Und letztes Jahr, da war eine Sängerin da, die hat ja mal das Zeltlager gespielt, aber sie hat schöne Titten gehabt. Boah. Und das war so dermaßen unangenehm und es ging dann noch weiter, dass er gesagt hat, ja, also er hat das alles quasi ihm verzählt, nicht mir, aber ich mein, ich war offensichtlich in Hörweite, weil ich gegenübergestanden bin. Und dann hat er schon immer mal wieder rübergeschaut, hat gesagt, nix für ungut, und hat sich wieder zu meinem Spesel gedreht und hat gesagt, aber ich hätt eigentlich gern die Isi Glück gehabt. Wow, danke. Okay. Und ihr müsst euch das vorstellen, wenn ihr gleich einen Auftritt habt, da ist man eh schon nervös. Und dann kann man sich sowas anhören von jemandem, der einen bucht hat, wo man mehrere Kilometer dafür gefahren ist. Ja. Danke, dass ich da sein darf. Danke. Ja. Und ich hab auch kurz überlegt, ob ich jetzt einfach fahren soll oder was noch braucht hätt, dass ich fahr. Ja. Aber dann hab ich mir gedacht, weißt was, dein Geld, das schmeckt mir jetzt richtig gut. Da werd ich mir richtig viel schöne Sachen davon kaufen. Und beim Auftritt und so hat's dann auch passt. Also ich hab eine Gaudi gehabt, ihm hat's auch ganz gut gefallen. Es hat dann Und schön anzuschauen warst du ja auch. Eben. Und ja, das hat dann schon alles passt. Aber das ist halt eine der vielen Situationen und da kann ich sehr viele benennen, wo du dich wirklich teilweise fragst als Frau. Naja, dann hab ich auf Platz 2 auch einen Auftritt. Das war ein sehr lieber Veranstalter, aber das war ein sehr knappes, ein spontanes Booking quasi. Also da war keine Vorlaufzeit gefühlt. Und es war in einer Diskothek und zwar am Freitag nach Fasching, da wo eh gefühlt fast keiner fortgeht. Und irgendwie hab ich so das Gefühl, meine Fans haben's nicht mitgekriegt, dass ich da spiel, weil's einfach zu kurzfristig war dann so. Und ich hab mich so eigentlich voll gefreut über das Booking, das war ein super Team und so, voll schön, aber kurz vorm Auftritt hat der Veranstalter dann zu mir gesagt: „Boah, ich glaub, das wird dein schlimmster Auftritt“, weil halt einfach so wenig los war. Und dann hab ich noch gesagt: „Na, das wird doch nicht mein schlimmster Auftritt.“ Dann waren da lauter Leute, die weder meine Musik kannt haben, noch generell ein Fan waren von Ballermann-Musik. Das heißt, ich war so dermaßen deplatziert. Das war so unangenehm. Oh na. Und wenn man dann so seinen größten Hit spielt und es singt trotzdem niemand mit oder nur zwei Leute mit, dann ist so eine halbe Stunde echt lang. Ja, dann hab ich noch meinen Platz 1 der unangenehmsten Momente, da war die Verena dabei. Und das war auch ein Auftritt. Beziehungsweise es war vor dem Auftritt. Wir haben ja vorher über nervöse Hintern geredet. Korrekt. Und wenn ich euch eins versichern kann, dann ist es, dass Musikerinnen und Musiker vor ihren Auftritte wirklich ganz dringend nochmal schnell aufs Klo gehen müssen. Also die einen müssen sich übergeben, die anderen müssen, ja, ihr wisst es eh. Also man ist da einfach sehr nervös. Und so war ich nervös. Und es hat aber grad noch a Coverband gespielt. Und es gab backstage nur ein Dixi-Klo. Und mit einem Dixi-Klo meine ich eins an der Zahl. Und ich bin da halt eingegangen und da hat man nicht zusperren können, was eh schon unangenehm war. Und auf einmal reißt einer aus dieser anderen Band die Tür auf und ich hab halt sofort so gehalten und so, na, besetzt. Und der hat aber anscheinend auch nur schnell seine kurze Pause halt von 10 Sekunden gefühlt halt, während er in dem Liedl halt nicht dran war, gehabt, um aufs Klo zu gehen. Und der war natürlich dann auch voll unter Adrenalin und sauer und hat mich angeschrien. So ungefähr: „Er muss jetzt aber aufs Klo.“ Und er hat schon die Tür aufgemacht, während ich grad dabei war. Oh nein. Das heißt, ich bin in so einer Situation überrascht worden und dann wurde ich noch zusammengeschissen. Oh Gott. Das war so unangenehm und schlimm. Und der hat sich dann noch auch bei mir entschuldigt und ja, hat dann auch alles wieder passt. Aber in dem Moment, da wollte ich wirklich einfach nur im Erdboden versinken. Verständlich. Ach du je. Also vielleicht auch für Veranstalter, bitte dun s mehr Klos her. Ja. Für jeden eins. Bitte. Und nicht mit Fans zusammen, bitte. Ja. Das ist auch recht schlimm. Das ist mir Gott sei Dank noch nicht so oft passiert, aber Los Brutalos verzählen mir das regelmäßig. Und das ist sehr unangenehm dann, weil man will ja nicht die Person sein, die wo jetzt so brutal stinkt. Man möchte ja hier nur irgendwie, weiß ich nicht, sein Glamour bewahren. Der Zauber soll gewahrt werden. Ah ja, ja, schön. Dann zu den besten Momente. Und nicht, dass ihr jetzt denkt, meine Auftritte sind immer scheiße für mich, liebe Wellensittiche. Ich hab dieses Jahr so viel geile Shows gehabt, wirklich. Es hat so dermaßen Spaß gemacht. Es gab so viel geile Momente und da tät ich jetzt gar nicht mehr fertig werden, das alles aufzuzählen. Daher danke an alle, die mit mir gefeiert haben. Es war wirklich sehr, sehr schön. Die meiste Zeit. Und ich hatte in diesem Jahr auch ein paar richtig krasse Naturmomente, eben in Costa Rica, da hab ich zum allerersten Mal meine Lieblingsaffen in freier Wildbahn gesehen. Ich war total traurig, dass ich die 2 Wochen lang nicht gesehen hab. Und dann am letzten Morgen saß ich draußen auf der Terrasse mit einem Kaffee in der Hand und plötzlich schaut ein Totenkopfäffchen in mein Gesicht. Und dann ist der Rest der Familie gekommen und alle waren auf diesem Balkon. Wie schön. Und wir hatten Gott sei Dank noch eine Banane und dann sind die auch ein bissel geblieben und das war einfach so süß. Ich hab euch auch sofort ein Video aufgenommen, in dem ich einfach nur heul. Ja. Und so: „Ich hab meine ganze Zeit Totenkopfäffchen gewischt und jetzt hast du.“ Ja, das war echt toll. Schön. Und ich möcht aber natürlich, um auch in euren Arsch ganz tief reinzukriechen, meine besten drei Momente mit euch nennen. Und zwar auf Platz 3, dass wir einen Podcast gestartet haben und damit gleich in die Podcast-Charts gekommen sind. Ja. Ich hab wirklich gedacht, okay, jetzt sind wir in die Top 100 Podcast-Charts in Deutschland und Österreich im Bereich Comedy. Aber vielleicht gibt's ja nur 200 Podcasts, dann ist jetzt auch nicht so krass. Aber es gibt einfach in Deutschland laut Internet 63.000 Podcasts und davon sind bestimmt sehr viel Comedy-Podcasts dabei. Daher, das ist so krass. Also danke an euch alle, dass ihr das so feiert und weiterverzählt und rumverschickt und teilt. Danke, es ist echt ein Wahnsinn für uns und voll die Ehre. Danke dafür. Ja, wirklich. Dann ist bei mir auf Platz 2 auch unser Urlaub, und zwar das erste Mal, als wir zusammen in der Sauna waren. Weil da sind wir in diese Sauna rein und wir haben einfach alle drei so richtig zum Lachen angefangen, weil wir noch nie die Situation hatten in unserer Freundschaft, wo wir alle drei nackt waren, und irgendwie war das so lustig. Also wir waren auch allein in dieser Sauna, wir haben jetzt keinen gestört, aber da sind wir erst einmal zusammengebrochen. Und auf Platz 1 war bei mir tatsächlich aa die Schlauchbootfahrt. Und ja, aa Spaghetti-Eis essen hab ich kurz überlegt, weil es einfach schee war. Wir haben drei Spaghetti-Eis gegessen innerhalb von ein paar Tagen und ja, war einfach sehr, sehr schee und is immer schee mit euch. In diesem Sinne, an eure Därme. Hör doch auf. Mein Herz. Also. Genau, und es is aa mit euch schee, liebe Wellensittiche. Danke, dass ihr uns immer so viel Feedback schickt. Das freut uns wirklich. Also wenn ihr euch denkt, oh na, soll ich das jetzt wirklich schreiben, die Nachricht, oder is unangenehm, bitte schreibt es. Wir freuen uns total über eure Worte. Bitte. Dort es. Ja, dort es. Wir schicken uns das immer in unseren Chat eini und dann sagen wir immer: Mei, Lisa, hör doch auf. Na, du bist die Beste. Also ihr werdet in den Himmel gelobt von uns, wirklich. Danke dafür. Ja, wirklich. Also schreibt uns gern weiterhin Kommentare auf Instagram, auf TikTok und auf YouTube. Ihr könnt in unsere DMs sliden. Ja, folgt uns jetzt. Oder? Folgt uns jetzt. Ja. Und gebt uns jetzt fünf Sterne, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Es war peinlich, wenn ihr es nicht gemacht habt. Drückt auf die Glocke. Res, hast du noch letzte Worte? Danke. In diesem Sinne. Guten Rutsch und wir hören uns am Neijahrsdag. Ja, wenn wir alle einen Kater haben. Bis dann. Yippie. Bis dann. Gut um. Servus.